Bei Sarafina Wollny ist das Disney-Fieber ausgebrochen. So finden wir Winnie-Pooh und Mickey Mouse auf den Mini-Stramplern ihrer Kleinen. Und auch das Brüderpaar scheint sich pudelwohl in den bunten Looks zu fühlen, denn Emery strahlt stolz Papa Peter aus seinem süß bedruckten Strampler entgegen. Wow, diese wunderschönen blauen Augen können jetzt schon Herzen brechen. Aber der kleine Emery weiß dann noch eine Methode, um Mama Sarafina und Cousine Selina Sophie um den Finger zu wickeln. Denn der Mini-Wollny ist schon ein ganz großer im Küsschen geben. In den Armen seiner Mama geizt der beinahe Einjährige auch nicht mit den Küssen und verteilt großzügig ganz viel Liebe an seine Familie. Von diesen Liebkosungen kann die kleine achtjährige Cousine gar nicht genug kriegen. Diesem zuckersüßem Knutschbär im Batman-Strampler fliegen einfach im Nu die Herzen aller zu. Da bleibt nur noch zu sagen... Oh, du bist so süß!